Mega. Hallo zusammen, ich bin's wieder, euer Michael, und hier kommt jetzt der zweite Teil zur OM System OM3 zum Review der Kamera. Ich war damit in New York, und wenn ihr den ersten Teil verpasst habt, dann guckt einfach mal in das andere Video. Ich verlinke euch das gerade mal hier oben oder hier oben, und dann könnt ihr euch das mal anschauen. Hier geht es jetzt also weiter, und als erstes wird euch vielleicht überraschen, die Kamera ist immer noch hier, beziehungsweise ist wieder hier. OM System war so nett und hat mir die nochmal zur Verfügung gestellt, damit ich noch ein bisschen Sachen aufnehmen kann und die noch ein bisschen ausprobieren kann, bevor ich sie mir dann vielleicht sogar kaufe. Das letzte Video haben wir ja damit abgeschlossen, dass ich so ein bisschen über die Auflösung geredet hatte und die 20 Megapixel bei dem MFT-Sensor, dass die so ein bisschen grenzwertig sind von dem, was ich so an Ansprüche an die Auflösung habe. Und das ist natürlich immer noch so. Also es ist so, die 20 Megapixel sind wirklich am Limit. Weniger sollten es dann wirklich nicht sein. Und durch den High-Res-Modus kann man das ein bisschen ausgleichen. Ich habe es euch im vorherigen Video aber schon gesagt, gerade auf einem Schiff oder so funktioniert der Modus nicht. Da könnt ihr dann also nicht auf die höhere Auflösung drauf zugreifen. Jetzt ist es so, für die Allgemeinheit, wenn ihr Bilder im Instagram hochladen wollt oder irgendwie Social Media allgemein oder das Ganze auch nur über Smartphones teilen wollt und so weiter, dann sind 20 Megapixel immer noch super ausreichend. Das müsst ihr für euch so ein bisschen festlegen, ob ihr da jetzt unbedingt mehr braucht oder ob ihr damit zurechtkommen würdet. Bei mir ist es so, ich habe Kameras, wenn ich Fotoshootings mache oder sowas, die haben mehr Megapixel. Die Z8, die S1R2, die haben beide 44, 45 Megapixel. Einfach mit dem Hintergrund, dass ich da mal ein bisschen reinkroppen kann. Gerade beim Model-Shooting oder so habe ich es gern, dass ich das noch ein bisschen ausrichten kann und so. Und da sind mehr Megapixel natürlich immer schön. Bei der OM3 wäre es jetzt so, die Kamera wäre für mich eine Street-Kamera oder für einen Urlaub einfach so ein bisschen weggehen, wie jetzt eben in New York rumfotografieren. Und da ist es zum Großteil so, die 20 Megapixel reichen einfach. Klar, in New York mit der Skyline, wie schon gesagt, da dürften es dann wirklich mehr sein. Aber wenn ihr durch die Straßen lauft und so weiter, dann sind die 20 Megapixel eigentlich in Ordnung. Klar, natürlich hätte ich gern mehr. Die Option gibt es leider nicht. Vor allem eben nicht in dem Body, der wirklich so gemacht ist, dass ihr den zu jeder Zeit mitnehmen könnt. Also eben auch bei jedem Wetter, und dann muss man eben damit leben. Also wenn euch 20 Megapixel reichen, dann müsst ihr euch da überhaupt gar keine Gedanken drüber machen. Wenn ihr eigentlich mehr Pixel haben wollt, dann probiert es einfach mal aus, weil normalerweise reichen die für den Großteil im Alltag. Auch mal einen großen Druck machen, 80 auf 60 oder sowas, das geht damit auch noch sehr gut. Ich wollte es nur noch mal angesprochen haben, die Megapixel. Es ist halt immer so eine Sache, aber gerade in der Kamera, die wirklich für so ein bisschen unterwegs wäre, ist es eigentlich ausreichend. Dann haben wir jetzt also mal das Thema Auflösung beiseite gelegt. Wir können noch über den Autofokus kurz reden. Der Autofokus ist wirklich sehr gut. Ihr habt hier den Autofokus von der OM1 Mark II drin, und mit der lässt sich ja Wildlife schießen. Also das ist ja eine Kamera, wo ihr mit dem entsprechenden Objektiv wirklich Birds in Flight und so weiter fotografieren könnt. Und auch hier macht der einen richtig guten Job, gerade bei der Verfolgung, Motivverfolgung von Menschen oder Tieren mit der Augenerkennung und so weiter. Das ist hier einfach prima. Da müsst ihr euch gar keine Gedanken machen. Das ist ein recht hohes Niveau. Auch kleine Vögel und so weiter werden hier auch entdeckt. Jetzt ist es natürlich so, die Kamera werdet ihr vielleicht nicht unbedingt für Wildlife nehmen, sondern eher für People-Fotografie, Street und so weiter. Und für das ist der Autofokus komplett ausreichend. Also da könnt ihr euch drauf verlassen. Auch in New York, klar, wenn es dann mal einen gewissen Anteil von Schnee hatte, dann war es wirklich so, der Schnee hat den Autofokus gestört. Und ich musste ab und zu manuell fokussieren. Das wäre aber auch bei jeder anderen Kamera so gewesen, weil der Schnee einfach so dicht war, dass da nichts mehr groß mit Autofokus gewesen ist. Also wie gesagt, der Autofokus hier funktioniert wirklich sehr, sehr gut, und das Thema können wir eigentlich direkt auch abschließen. Was wir als nächstes besprechen können, sind die Farbprofile mit diesem Drehregler hier vorne, wo ihr einfach verschiedene Bildprofile hinterlegen könnt bzw. konfigurieren könnt, was die Kamera hier halt besonders macht. Ihr könnt das Ganze einstellen, ihr müsst auf JPEG und RAW gehen, weil die Bilder natürlich nur im JPEG so gespeichert werden, also euer RAW ist da natürlich unberührt davon. Ihr habt dann über den Drehregler verschiedene Möglichkeiten. Ihr könnt einmal auf Mono gehen.
dann habt ihr 4 Monochromprofile zur Auswahl. Die könnt ihr euch aber komplett durchkonfigurieren. Also ihr habt hier die Möglichkeit, ich mache das jetzt hier einfach mal an, gehe mal auf den Mono-Modus und dann habt ihr hier die Möglichkeiten, einfach alles einzustellen. Also von den Kurven und so weiter, wie sich das Rauschverhalten bilden soll, dann natürlich, ob ihr eine Vignette drin haben wollt, die Schärfe und so weiter, Korneffekt und so. Das könnt ihr euch für jedes Profil konfigurieren. Ihr habt dann einfach 4 konfigurierte, 4 für euch eingestellte Profile, die ihr hier über den Schalter natürlich sehr schnell auswählen könnt. Und da könnt ihr wirklich sehr schöne Bilder machen. Also das ist was die Kamera auch für mich besonders macht, weil gerade wenn man mal so ein bisschen unterwegs ist, da will man natürlich nicht immer jedes RAW anfassen und dann noch hinterher editieren und was weiß ich was. Die JPEGs out of camera sind da wirklich sehr gut und eben über dieses Monochrom-Profil auch die Schwarz-Weiß-Bilder dann wirklich sehr, sehr schön. Gerade mit dem 17 mm 1.8, welches ich jetzt hier drauf habe, da kriegt ihr auch so einen leicht kleinen Glow-Effekt rein. Also das sieht schon sehr, sehr gut aus. Da war ich schon sehr begeistert. Ihr habt natürlich auch die Möglichkeit, über den Regler in ein Farbprofil zu gehen. Ihr habt dann hier 4 Farbprofile, die ihr euch konfigurieren könnt. Da habt ihr genauso wieder die Möglichkeiten, alles einzustellen. Die Schärfe und so weiter. Ihr könnt euch die Tonkurve und so einstellen. Also das ist schon wie ein kleines Lightroom in der Kamera. Ihr könnt euch das perfekt vorkonfigurieren, sodass ihr einfach unterwegs dann nicht mehr groß rumspielen müsst und schon ein sehr gut ausgewähltes Profil zur Verfügung habt. Ihr könnt dann natürlich die Kamera auch in den Normalmodus bringen, wo ihr dann ganz normal fotografiert. Das wäre dann auch der Modus, in welchem die Kamera ist, wenn ihr nur RAW fotografiert. Also die Bildmodis hier habt ihr nur zur Auswahl, wenn ihr auch RAW und JPEG fotografiert. Ihr habt dann hier noch eine weitere Möglichkeit von Artfiltern. Also da habt ihr so Filter wie körniger Film, Lochkamera und so weiter zur Verfügung. Die sind also voreingestellt. Die könnt ihr da auch noch so ein bisschen als Spielerei dann benutzen. Meins ist es jetzt nicht wirklich, aber da ist ja jeder, da hat ja jeder so seine eigenen Ansprüche. Die Artfilter für mich sind die jetzt wirklich nicht gedacht. Also beziehungsweise ich benutze sie eben nicht. Ich bin da wirklich eher so bei den Monochromfiltern und so weiter. Wie gesagt, die Auswahl über den Regler hier vorne, das macht die Kamera wirklich besonders, weil ihr einfach ziemlich schnell euer Profil mal kurz ändern wollt. Ihr wollt von Farbe vielleicht in Schwarz-Weiß übergehen und das geht damit hier natürlich ruckzuck. Und wie gesagt, davon lebt die Kamera auch ein bisschen, weil sie schon ein bisschen dafür gemacht ist. Ein weiterer Vorteil, welchen die Kamera bietet, welchen auch schon die OM1 Mark II bietet, ist eben die computergestützte Fotografie. Das heißt, ihr habt hier einfach die Möglichkeit, einen ND-Filter oder auch einen Grauverlaufsfilter digital in das Bild zu legen. Also schon bei der Aufnahme. Das heißt, die Kamera tut wahrscheinlich, ich weiß nicht genau, wie es funktioniert, aber durch den schnellen Sensor wird sie da wahrscheinlich einfach mehrere Aufnahmen machen können. Und ihr könnt euch hier einfach direkt vor der Aufnahme bzw. während der Aufnahme einen ND-Filter einstellen. Den könnt ihr hier bis 6 Stops einstellen, also von einem Stopp bis 6 Stops. Da könnt ihr auch eine Live-Simulation dann ins Bild legen. Ihr habt hier also wirklich beim Live-View schon eine kleine Vorschau, wie das nachher aussehen würde. Und das ist natürlich richtig toll, weil ihr müsst einfach keinen ND-Filter mitnehmen. Ihr habt den so gesehen immer in der Kamera mit dabei. Ihr müsst nur beachten, die hochaufgelöste Aufnahme lässt sich nicht zusammen mit dem Live-ND nutzen. Also das sind 2 verschiedene Modi, die ihr hier auswählen müsst. Lässt sich nicht zusammen nutzen, wäre natürlich gerade bei Landschaftsaufnahmen richtig toll. Das geht nicht. Aber für die 20 Megapixel Aufnahme, wie gesagt, habt ihr hier die Möglichkeit, einen Live-ND einzustellen und eben auch den Live-GND, also den Grauverlaufsfilter. Und der ist richtig cool, weil wenn ihr jetzt hier eine Landschaftsaufnahme macht, ich nehme euch da gleich noch ein Video auf, dass ihr das über den Atomos mal seht, wie das Ganze über den Bildschirm funktioniert, dann könnt ihr wirklich oben den Grauverlauf hinlegen und könnt hier jetzt, ohne dass ihr einen Filter montieren müsst, ein richtig tolles Landschaftsbild hier zaubern. Und das macht natürlich die Kamera auch ein bisschen besonders, weil ihr spart euch einfach dieses Filter aufgeschraube, Filter mitnehmen und so weiter. Und das bieten gar nicht so viele andere Kameras. Mir fällt jetzt sogar gar keine andere ein. Also da müssten wir mal gucken. Aber wie gesagt, in der OM1 habt ihr das und auch hier in der OM3 habt ihr das und das funktioniert da einfach wunderbar. Gerade auch in New York, wenn ihr eben eine City-Aufnahme macht von außen, die Skyline, da könnt ihr euch den Himmel ein bisschen runterziehen, wenn es ein wirklich sonniger Tag wäre. Und ja, ihr spart euch einfach die ganzen Filter und das ist schon wirklich eine coole Sache, die ich mir auch wirklich gern mal in Vollformatkameras wünschen würde, weil es
schon einen Mehrwert hat, wenn ihr einfach viel mit Filtern oder mit ND-Filtern, gerade wenn ihr Wasserfälle oder sowas fotografieren wollt, da bringt euch das halt wirklich was. Das ist also wirklich sehr cool gelöst. Wie gesagt, hier in der OM3 ist das Ganze auch drin und es funktioniert einfach wunderbar und schaut euch das auf jeden Fall mal an. Natürlich habt ihr ja dann auch noch sowas wie HDR und Mehrfachbelichtung, was ihr hier machen könnt. Auch Focus Stacking geht mit der Kamera. Das bieten aber auch schon andere Kameras. Das ist jetzt nicht wirklich was Besonderes und das gehört da schon dazu. Dann kommen wir mal noch zur Akkulaufzeit. Die Akkulaufzeit ist, glaube ich, nach CIPA mit irgendwas um die 500 Aufnahmen angegeben. Das ist also auch schon recht hoch und ich sage es mal so, ich hatte keinerlei Probleme durch den ganzen Tag zu kommen mit der Kamera, wenn ich da fotografieren gehe. Also die 500 Shots erreiche ich auch locker, also das ist alles kein Problem. Akkulaufzeit, soweit, so gut. Im Videomodus bin ich mir jetzt nicht ganz so sicher, was da die Zeit ist. Ich glaube so um die 2 Stunden, was die Kamera könnte. Ich habe sie aber eigentlich wirklich nicht viel im Videomodus genutzt. Ich habe da ein bisschen was ausprobiert. Sie hat da natürlich auch Lock und alles und von der Auflösung her alles toll. Aber die Kamera ist für mich eher zum Fotografieren gedacht. Und wie gesagt, da ist die Akkulaufzeit wirklich gar nicht so schlecht. Also eigentlich richtig gut. Und dann können wir ja noch mal kurz so auf die Unterschiede von der OM1 Mark II zur OM3 gehen, weil da gibt es eben ein paar Unterschiede. Ich habe ja den Sucher schon angesprochen und ich habe es mir hier gerade einfach mal kurz notiert, damit ich euch das so nicht vorlesen kann, aber vorstellen kann. Also den Sucher hatte ich angesprochen, der ist hier kleiner und nicht ganz so hoch von der Auflösung. Das ist natürlich ein Thema, wäre schön gewesen, wenn der höher aufgelöste drin gewesen wäre. Aber es ist immer noch so, man kann mit dem gut arbeiten. Und mein Bruder hat die jetzt auch gestern ein bisschen ausprobiert und war da voll zufrieden mit der Auflösung. Also gut, der kommt von der Sony A7 IV, die hat, glaube ich, von der Auflösung her auch nicht wirklich mehr. Deswegen ist es hier schon völlig ausreichend. Dann habt ihr hier das Thema mechanischer Verschluss. Der geht hier nur bis 6 Bilder pro Sekunde. Der müsste bei der OM1 Mark II, glaube ich, bis 10 Bilder in der Sekunde gehen. Alles darüber ist dann der elektronische Verschluss. Also ihr habt hier natürlich auch die Möglichkeit auf 50 Bilder pro Sekunde mit Autofokusverfolgung. Ob das jetzt ein Thema spielt, 6 Bilder pro Sekunde oder 10 Bilder pro Sekunde mit dem mechanischen Verschluss, weiß ich nicht bei der Kamera, ob ihr das da so nutzt. Wenn es für euch natürlich ein Thema ist, dann müsst ihr darüber nachdenken, ob ihr vielleicht zur OM1 greift, wenn das da eine Anforderung wäre, die ihr bräuchtet. Aber mich hat es jetzt hier nicht wirklich gestört. Dann ist der IBIS schlechter angegeben. Also hier an der Kamera soll der IBIS, glaube ich, eine Stufe oder 1,5 Stufen schlechter funktionieren als in der OM1 Mark II. Da bin ich mir aber auch nicht sicher, ob sich da das Messverfahren geändert hat und deswegen der Wert ein bisschen schlechter geworden ist, weil ich konnte jetzt wirklich keinen Unterschied feststellen. Der IBIS, man kennt es ja von MFT-Kameras, funktioniert auch hier wirklich richtig, richtig gut. Also der stabilisiert da, da könnt ihr im Vollformat nur von träumen, was hier geht. Und wie gesagt, es funktioniert hier auch super. Es ist ein bisschen niedriger angegeben, aber wie gesagt, ich habe da jetzt keinen Unterschied gemerkt. Dann noch das Thema, nur ein SD-Kartenslot, hatte ich glaube ich im ersten Video auch schon angesprochen. Das ist natürlich der Unterschied zur OM1 Mark II. Ihr habt hier auch nicht wirklich den Platz für eine zweite SD-Karte. Und da ist es halt so, wenn ihr die Kamera für Hochzeiten oder sowas nutzen wollt, dann wäre natürlich ein Backup-Slot schön, weil wenn mal irgendwie was sein sollte, ich hatte noch nie einen SD-Fehler, aber falls mal was sein sollte, ist halt ein zweiter Slot eigentlich immer gut. Hier gibt es nur einen. Ja, das ist halt so ein bisschen, da muss man halt mit leben. Und dann an für sich noch das Thema Handling einfach. Eine OM1 Mark II mit dem großen Griff, den ihr da habt, um die Kamera zu fassen, die liegt natürlich schon besser in der Hand. Das muss man ehrlich sagen. Hier die Kamera im Retro-Design liegt gut in der Hand mit dieser Daumenauflage da hinten und auch, dass man hier den Grip da hinten ein bisschen hat. Aber eine OM1 Mark II liegt da einfach noch besser in der Hand und da muss man auch gar nicht groß drum rumreden. Das ist einfach so. Das Problem oder sagen wir mal, das Thema haben einfach alle Retro-Kameras, dass die hier so flach gestaltet sind und so weiter. Und das ist bei der natürlich auch nicht anders. Und eine neuere DSLM-Kamera, die dann auch wirklich viel größer ist, mit einem richtigen Griff, wird da immer besser in der Hand liegen. Da kann auch niemand irgendwie drum rumreden. Das ist halt einfach so. So. Und dann wäre jetzt eigentlich nur noch die Frage, für wen ist die Kamera wirklich gedacht? Weil ihr habt, wenn ihr den Sensor wollt, ein Stacked-Sensor ist natürlich richtig toll, die Kamera ist richtig schnell. Ihr habt da in dem Preisbereich 2000 € die Kamera oder 2200, glaube ich, die OM1 Mark II, eben die Wahl zwischen den beiden Kameras. Und es ist jetzt einfach eine Frage, was braucht ihr technisch und was wollt ihr optisch?
Optisch, sag ich mal, ist die OM3 einfach die sehr viel schönere Kamera. Und wenn man eine Retro-Kamera mit sehr viel Hightech-Innereien haben will, dann greift zur OM3. Das macht einfach Sinn. Die Kamera ist toll. Die kann man hier, auch hier jetzt mit dem Gurt, schön für unterwegs mitnehmen, kann da seine schönen Bilder machen. Der Autofokus ist verlässlich, da kann man richtig toll alles, ich zum Beispiel meine Tochter und so, fotografieren. Also das funktioniert super. Bei einer OM1, da ist es wirklich so, die ist halt das Arbeitstier. Wenn ihr eine Kamera wollt, wo ihr wirklich Hightech, High-End haben wollt, wo ihr keine Begrenzung haben wollt von den Bildern pro Sekunde beim mechanischen Verschluss oder sowas, ihr braucht die zweite Speicherkarte und so weiter, dann natürlich nehmt die OM1 Mark II. Es macht gar keinen Sinn, dann die Kamera hier zu nehmen, weil die ist wirklich mehr darauf gedacht, dass ihr halt eine schöne Street-Kamera habt, die halt auch ein bisschen schöner aussieht wie jetzt der OM1 Mark II Klotz, nenne ich es mal. Ist übertrieben, aber geht halt eben so in die Richtung. Deswegen, da müsst ihr einfach für euch so ein bisschen festlegen, was ihr denn da haben wollt. Es ist für jeden eine eigene Frage. Ich wäre wahrscheinlich schon eher im Team OM3, weil ich eben auch andere Kameras habe, die viel mehr abdecken als jetzt eine OM1 Mark II, wo ich dann auch im Vollformat bin und so weiter. Für Street oder eben für kleine Urlaubskamera oder mal für den Stadtausflug, für den Ausflug mit der Kleinen und so weiter, da würde ich eine OM3 vorziehen. Die sieht auch einfach schick aus und gerade, ihr seht es hier in der Größe mit dem 17 mm 1.8, also 34 mm im Kleinbild-Äquivalent. Da ist es einfach eine schöne kompakte Kamera und die passt auch hier mal in die Tasche rein. Also das ist schon toll und wie gesagt, es muss jeder für sich selber festlegen. Wenn ihr euch die Kamera angucken wollt, dann guckt einfach mal in die Beschreibung unten rein. Da packe ich euch ein paar Links rein, da könnt ihr euch die angucken und dann gegebenenfalls natürlich auch kaufen. Und dann hoffe ich, das Video bzw. beide Videos haben euch gefallen. Wenn es so war, lasst mir ein Like da in dem Video und natürlich auch im ersten Video. Und abonniert den Kanal für weitere Videos. Da wird noch einiges so auch von OM System in der Zukunft kommen. Und ja, mal schauen, was OM da noch so bringt. Ja, das war's dann von mir. Ich wünsche euch noch eine gute Zeit. Endlich wieder gesund. Bis zum nächsten Mal. Ciao.